Swiss German Storytime mit dem Thomas. Kapitel 7. Ich gang auf Bristol. Bis wir segelfertig gesehen sind, hat es länger gedauert, als der Squire sich das vorgestellt hat. Und kein von unseren Plänen hat so ausgeführt werden, wie wir es ursprünglich gedacht hatten. Nicht einmal dem Doktor seine Absicht, mich bei sich zu behalten, bis wir auf Bristol gehen konnten. Der Dr. Livesey musste auf London reisen, um einen Arzt zu finden, der seine Praxis übernimmt. Der Squire war in Bristol fleissig an der Arbeit und ich habe mich im Schloss unter der Aufsicht vom alten Förster Redruth aufgehalten. Ich war fast ein Gefangener, aber voll von Träumen von der Seefahrt und von allerlei entzückenden Vorstellungen, von Wunderinseln und Abenteuer. Stundenlang habe ich mich in Gedanken mit der Karte der Insel beschäftigt, an die ich mich in allen Einzelheiten erinnern konnte. Wenn ich im Zimmer vom alten Redruth am Geschminefeuer gesessen bin, habe ich mich der Insel in Gedanken von allen möglichen Himmelsrichtungen genähert. Ich habe ihre ganze Oberfläche durchforscht. 1000-mal bin ich auf den Höchberg aufgestiegen, wo Fernrohr genannt worden ist, und habe vom Gipfel aus die wunderbarste und abwechslungsreichste Aussicht gehabt. Manchmal hat die Insel von Wilden gewimmelt, mit denen wir gekämpft haben. Manchmal von gefährlichen Raubtieren, die uns verfolgt haben. Aber in allen meinen Träumen ist mir nichts so Seltsames und Tragisches begegnet, wie später in der abenteuerlichen Wirklichkeit. So sind die Wochen vergangen, bis eines schönen Tages ein Brief an Dr. Livesey angekommen ist, dem seine Aufschrift den Zusatz drauf hat: im Fall von seiner Abwesenheit vom Tom Redruth oder dem jungen Hawkins zu öffnen. Dem Befehl folgend haben wir gefunden, oder vielmehr habe ich gefunden, denn der Förster hat die geschriebene Schrift nicht gut lesen, sondern nur gedruckt, folgende wichtige Nachrichten. Gasthof zum Anker, Bristol, 1. März 1700. Lieber Livesey, weil ich nicht weiss, ob Sie auf dem Schloss oder noch in London sind, schicke ich den Brief in doppelter Ausfertigung an beide Orte. Das Schiff ist gekauft und ausgerüstet. Es liegt seefertig vor Anker. Ein famoseren Schoner können Sie sich gar nicht vorstellen. Ein Kind könnte ihn steuern. 200 Tonnen, Name Hispaniola. Ich habe ihn durch meinen alten Freund Blandly bekommen, wo mir die ganze Zeit in liebenswürdigster Weise zur Hand gegangen ist. Der wundervolle Kerli hat für meine Zwecke tatsächlich wie ein Sklave geschuftet. Und ich kann wohl sagen, das Gleiche haben alle und jeder zu Bristol gemacht, sobald sie Wind davon gekriegt haben, zu welchem Hafen wir segeln, nämlich auf Schatzsuche. Redruth, habe ich gesagt, indem ich meine Vorlesung unterbrochen habe. Da wird dem Herr Dr. Livesey nicht gefallen. Der Squire hat also gleich plaudert. Ja, und wer hätte denn dazu ein besseres Recht als er? Hat der Förster brummt. Da wäre ja ein schöner Quatsch, wenn mein Squire nicht reden dürfte, weil es dem Dr. Livesey nicht passt. Nach dieser Bemerkung habe ich jeden weiteren Kommentar unterlassen und habe den Brief ohne Unterbrechung bis am Schluss gelesen. Der Blandly selber hat die Hispaniola gefunden und hat sie durch seine außerordentliche Geschicklichkeit für ein Ei und ein Butterbrot bekommen. Gewisse Leute zu Bristol haben merkwürdige Vorurteile gegen den Blandly. Sie reden überall davon, der ehrliche Mensch wäre für Geld zu allem fähig. Die Hispaniola hätte ihm selber gehört. Und er hat sie mir zu einem lächerlich hohen Preis verkauft. Das sind ganz offenbare Verleumdungen. Die Güte vom Schiff wagt übrigens keiner von ihnen zu bestreiten. Soweit ist alles gut gegangen. Die Arbeitsleute, Zimmerleute und so weiter, die das Schiff hätten ausrüsten sollen, sind allerdings zum Verzweifeln saumselig gewesen. Aber mit der Zeit ist es besser geworden. Meine grosse Sorge war die Mannschaft. Ich wollte 20 Mann haben, nämlich für den Fall, dass wir es mit Eingeborenen, Piraten oder den grusigen Franzosen zu tun bekommen. Und ich hatte Teufelsarbeit, auch nur ein halbes Dutzend aufzutreiben, bis ein außerordentlicher Glücksfall mir gerade einen Mann zugeführt hat, den ich gebraucht habe. Ich bin am Dock gestanden
und bin durch einen reinen Zufall mit ihm ins Gespräch gekommen. Ich habe von ihm erfahren, dass er ein alter Seemann sei. Jetzt habe ich eine Gastwirtschaft, kenne alle Seeleute in ganz Bristol, habe in der Landluft seine Gesundheit verloren und suche eine gute Stelle als Schiffskoch, um wieder auf See zu kommen. Er sei an dem Morgen, so hat er gesagt, zum Dock runtergekumpelt, um mal wieder den Salzwassergeruch in die Nase zu bekommen. Seine Erzählung hat mich ganz außerordentlich gerührt. Es wäre ihnen gleich gegangen. Und rein aus Mitleid habe ich ihn auf der Stelle als Schiffskoch angenommen. Long John Silver wird er genannt und hat dabei verloren. Aber das ist in meinen Augen nur eine Empfehlung für ihn, denn er hat es im Dienst für sein Land verloren, unter dem unsterblichen Hawke. Er hat keine Pension, Livesey. In was für einer abscheulichen Zeit leben wir doch. Jetzt, lieber Doktor, ich habe gedacht, ich hätte nur einen Koch gefunden, aber in Wirklichkeit habe ich eine ganze Schiffsmannschaft entdeckt. Der Silver und ich haben in ein paar Tagen eine Mannschaft von der wundervollsten alten Teerjacken zusammengekriegt, wo man sich nur denken kann. Nicht gerade schön zum Anschauen, aber Kerle mit Gesichtern, dass man auf den ersten Blick merkt, sie nehmen es mit dem Teufel auf. Ich versichere Ihnen, wir können uns mit einer Fregatte auf ein Gefecht einlassen. Der Long John Silver hat mir sogar noch 2 von den 6 oder 7, die ich schon angenommen habe, wieder vom Hals geschafft. Er hat mir sofort klar gemacht, dass sie genau solche Süsswassermatrosen sind, wie wir sie bei so einer bedeutenden Unternehmung nicht gut brauchen können. Ich erfreue mich an der prächtigsten Gesundheit und der besten Laune. Essen wie ein Scheunendrescher, schlafen wie ein Stück Holz. Trotzdem habe ich keine wahre Freude, bis ich meine alte Teerjacke auf Deck umtrampeln höre. Auf See! Hol den Teufel den Schatz! Die Herrlichkeit der See hat mir ganz den Kopf verdreht. Also, Livesey, können Sie mit Extrapost. Verlieren Sie keine Stunde, wenn Sie mich gern haben. Lassen Sie den jungen Hawkins sofort zu seiner Mutter gehen, um Abschied von ihr zu nehmen. Der Redruth soll aufpassen, dass er nicht plappert, und dann sollen beide so schnell wie möglich auf Bristol kommen. John Trelawney. Nachschrift? Ich habe Ihnen übrigens noch nicht erzählt, dass der Blandly, wo übrigens ein zweites Schiff hinter uns herschicken soll, wenn wir Ende August noch nicht wieder zurück sind, ein ausgezeichneter Mensch als Schiffer für uns gefunden hat. Leider ein bisschen ein unbeholfener Mensch im Benehmen, aber sonst in jeder anderen Hinsicht ein Schatz. Der Long John Silver hat einen ganz ausgezeichneten Stürmer entdeckt, einen gewissen Arrow. Ich habe einen Bootsmann, der das Pfeifensignal kennt, Livesey. So wird es also an Bord vom guten Schiff Hispaniola wie auf einem Kriegsschiff zu und her gehen. Ich habe Ihnen auch vergessen mitzuteilen, dass der Silver ein bemittelter Mann ist. Ich weiss aus eigener Kenntnis, dass er ein Bankguthaben hat, wo noch nie überzogen worden ist. Er lässt Gastwirtschaft während seiner Abwesenheit von seiner Frau führen. Und weil sie eine Mulattin ist, so dürften ein paar alte Junggesellen wie sie und ich die Vermutung haben, dass ebenso sehr die Frau wie sein Gesundheitszustand ihn veranlassen, wieder in die Fremde zu gehen. Zweite Nachschrift. Der Hawkins kann eine Nacht bei seiner Mutter bleiben. Man kann sich vorstellen, in welche Aufregung mich der Brief versetzt hat. Ich bin vor Freude halb aussen gesehen. Und wenn ich jemals einen Mann verachtet habe, so ist es der alte Tom Redruth gewesen, wo immer nur hat brummen und wehklagen. Jeder von den Unterfürsten wäre gern an seiner Stelle mitgegangen. Aber der Squire hat es bestellt gehabt. Und dem Squire sein Wunsch hat bei allen als Gesetz gegolten. Ausser dem alten Redruth hat niemand auch nur gewagt, eine Bemerkung zu machen. Am nächsten Morgen haben er und ich uns zu Fuß zum Admiral Benbow auf den Weg gemacht. Und dort habe ich meine Mutter in guter Gesundheit und Laune gefunden. Der Captain, der uns so lange zur Last war, ist an einen Ort gegangen, von wo aus die Bösen kein Mensch ärgern konnte. Der Squire hat alles wieder instand setzen lassen. Die Schenkstube und das Wirtsschild sind auf seine Kosten frisch gemalt worden. Und er hat auch einen neuen Hausrat besorgt. Vor allem einen schönen Lehnstuhl für die Mutter im Zapfraum. Außerdem hat er einen Lehrbub geschickt, sodass sie während meiner Abwesenheit nicht ohne Hilfe war. Als ich den Bub gesehen habe ich zum ersten Mal meine Lage begriffen. Bis dahin habe ich immer nur an die Abenteuer gedacht, die mir bevorstanden haben. Niemals an die Heimat,
die ich verloren habe. Und wo ich jetzt den tölpelhaft fremden Bub gesehen habe, der an meiner Stelle bei meiner Mutter hätte bleiben sollen, da habe ich zum ersten Mal heisse Tränen geleckt. Ich befürchte, ich habe den Bub behandelt wie ein Hund. Denn weil er mit der ihm neuen Arbeit nicht Bescheid gewusst hat, so habe ich 100 Anlässe gehabt, ihn zurechtzuweisen und anzuschnauzen. Und ich habe mit Gelegenheiten nicht entgehen lassen. Die Nacht ist vergangen und am nächsten Tag, nach dem Mittagessen, haben der Redruth und ich uns wieder auf den Weg gemacht. Ich habe Abschied genommen von meiner Mutter und von der Bucht und dem Strand, wo ich seit meiner Geburt gelebt habe. Und vom lieben alten Admiral Benbow, wo mir allerdings, seitdem er frisch gemalt war, noch mal ganz so lieb war. Ein von meinen letzten Gedanken hat dem Captain gehalten, wo so oft mit seinem dreieckigen Hut, der Säbelnarbe auf der Backe und mit seinem alten Messingfernrohr am Strand entlang gegangen ist. Im nächsten Augenblick sind wir ums Eck gebogen und mein Elternhaus ist Hände mitgelegen. In der Dämmerung hat die Postkutsche uns beim Royal George aufgenommen. Ich bin zwischen einem Redruth und einem dicken alten Herr eingeklemmt gewesen. Und trotz der schnellen Fahrt und der kalten Nachtluft muss ich gleich von Anfang an öfters eingeknickt sein. Schliesslich aber auf der Fahrt über Berg und Tal wie ein Stück Holz geschlafen habe. Denn vom häufigen Rosswechsel habe ich nichts gemerkt. Und ich bin schliesslich von einem Rippenstoss aufgeweckt worden. Und als ich die Augen aufgemacht habe, habe ich gefunden, dass wir vor einem grossen Gebäude in der Strasse in einer Stadt gehalten haben und dass es schon seit langer Zeit Höllentag war. «Wo sind wir?» habe ich gefragt. «Bristol», hat der Tom gesagt. «Steig aus.» Der Herr Trelawney hat in einem Gasthof ganz unten am Dock gewohnt, um die Arbeiten an seinem Schonen beaufsichtigen zu können. Dorthin haben wir jetzt gehen und unseren Weg hat zu meinem grossen Entzücken an den Kaien vorbeigeführt, wo ich eine grosse Menge Schiffe von allen Grössen und Takelungen und Nationen gesehen habe. Auf dem einen Schiff haben die Matrosen bei ihrer Arbeit gesungen. Auf dem anderen sind Menschen hoch über meinem Kopf an die Tauen gehangen, wo mir nicht dicker als Spinnfäden vorgekommen sind. Obgleich ich mein ganzes Leben an der Küste verbracht habe, ist es mir vorgekommen, als ob ich noch nie in der Nähe der See gewesen wäre. Die Mischung von Teer- und Salzwassergeruch war für mich etwas Neues gewesen. Ich habe die wunderbarsten Schiffsabzeichen gesehen, wo alle schon weit über dem Ozean sind. Außerdem habe ich viele alte Seeleute mit Ohrringen, mit lockigen Backenbärten und teerigen Zöpfen mit ihrem plumpen, schwankenden Gang gesehen. Und wenn ich genauso viele König oder Erzbischöfe gesehen hätte, so hätte ich nicht mehr entzückt sein können. Und jetzt bin ich selber zur See gegangen. Zur See in einem Schonen, mit einem Bootsmann, der Pfeifensignal geben konnte, und mit bezopften, singenden Matrosen. Zur See zu einer unbekannten Insel, um dort vergrabene Schätze zu suchen. Während ich mich noch mit dem köstlichen Traum beschäftigt habe, sind wir plötzlich vor einem grossen Gasthof gestanden und haben den Squire Trelawney getroffen, der vollständig wie ein Seeoffizier angekleidet war, in einem derben blauen Tuchanzug. Er ist aus der Tür rausgetreten, mit einem Lächeln auf seinem Gesicht und mit einer wundervollen Nachahmung vom Seemannsgang. «Da sind ihr ja», hat er gerufen. «Und der Doktor ist gestern Abend von London angekommen. Bravo, die Schiffsgesellschaft ist beisammen und vollzählig.» «Oh, Squire», habe ich gerufen, «wann segeln wir?» «Segeln?» hat er gesagt. «Morgen segeln wir.»